Ja, mir sind da bei uns im Wildgehege herinnen, in unserem Gatter. Wir haben das seit 2013. Da haben wir uns 15 Stück Rotwild angeschafft von einem nahegelegenen Betrieb, der aufgehört hat. Und den Hirsch haben wir dann noch von Mulln reingeholt. Man sieht es ja da hinten, sind sie gerade gewesen. Ja, wir haben 4 Hektar eingezäunt. Wir stehen da jetzt bei der Fütterung herum. Die kriegen im Winter Silage und Heu und Gärheu und ein bissel was Gutes, ein wenig Trad. Wir haben da so eine Mischung mit Mais, Weizen und Gersten. Und zusätzlich kriegen sie auch noch ein wenig Mosttrebern, die wir von das Überbleibsel vom Mostpressen. Ja, vermarkten tun wir's in der Jausenstube und als Ganze verkaufen wir die Stücke ja. Ja, das war eigentlich auch ein Grund, wie wir aufs Wild gekommen sind, weil es uns eben gut zur Jausenstube dazu passt, weil es ein gesundes Fleisch ist und für die Gäste seltsam. Und so können wir es ideal für Geburtstagfeiern oder für Weihnachtsfeiern oder für was Besonderes verwenden. Und jetzt ist ja eh die ideale Zeit im Herbst rein mit dem Wild. Und ja, das Fleisch ist eigentlich auch gefragt, gell?